Ich glaube das ist unser unser Automobil It was at this moment that Nathan knew. He fucked up What? Hier schon mal, vielen Dank dass ihr alle Hallo, Kinders, was hier bei euch? Willkommen zu Turbo Dismount, ein richtig edles Spiel Ich zeige es euch mal eben, man hat dieses Mannequin und fährt gerne in die Wand Und guck mal, der Mannequin, es hat sogar einen Kopf auf sich darauf, kannst du ihn erkennen? Let's go! Das war spektakulär, ne? Na gut, lenken ist es halt schwierig, ne? Aus der... Auto, bleib stehen! Ich hab mal die Obstacles entfernt, wie sieht das jetzt aus? Ach Gott, ist das spannend Gut, ich würde sagen, the original classic haben wir geschafft Jetzt machen wir mal the chicken, okay? Die Palmen wackeln richtig im Sound Los geht's Okay, okay Oh Ich wüsste jetzt nicht, was doch spektakulär war Also, das überlebt man doch ohne Probleme Yeah! Wie, ich bin nur hier Aiming high Das sieht doch interessant aus Los Mehr, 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 mehr Das war kein... Wir brauchen doch... Das spielt! Ja, komm! Ja! Oh! Oh! Shit! Also, da kann man aber nochmal resetten hier, ne? Okay, okay Oh, so ist er schwach Komm jetzt! Jetzt wird's! Oh! Er ist einfach drin! Oh! Mann, wie liegt er denn da? Fuck me! Guck, ich guck Gut! Chicken Twist! Das sieht ziemlich einfach aus Ich bin eine langsame alte Dame Guck mal! Oh! Scheißig! Jetzt bin ich die tote alte Dame Oh shit, dude, dude, dude Halt dich fest! Oh nein! Hau richtig rein! Komm schon! Fester! Fester, härter! Oh! Oh, wo bist du? Ja, komm schon! Fast Vollspeed, Leute Das wird's jetzt Das... Oh! Shit, shit, shit Das wird's Das wird's Oder auch nicht Es wird gar nichts Oh Gott, hoffentlich kommt Ich hab eben damit einen Highscore gemacht Nee Das glaub ich nicht Space Program Oh, wir müssen da hoch Okay, wir brauchen vielleicht anderes Vehikel Können wir die alle haben? Alles klar Das ist es jetzt Weee Oh, ich muss selbst lenken Oh, das ist schwierig Also ich glaub nicht, dass wir damit großartig was reißen werden Mit dem Bürostuhl Wir können uns hier so Zeug reinbauen Achso, Rampen bringen uns ja gar nichts Wir räuchten eigentlich Beschleunigungsschleifen oder so, aber Achso, ein Minenfeld Warte mal Bevor irgendwas losgeht fällt da oben Mal gucken, was passiert wenn wir so eine Mine buchen No Das war jetzt vorauszusehen Ja, geil Okay, First Person Kamera Wir machen uns mal aus der First Person Kamera Oh, nein Ich muss lenken Halt Oh, ja Scheiße Okay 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 Nein Oh Nein Flugzeug Wo bleibst du? Aber das Ich glaub, da geht noch mehr Wie sieht es denn mit diesem Skateboard aus mit diesem coolen hippen Gerät Das war's nicht Ich hab's nicht gefühlt mit dem Skateboard Oh, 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 oh Oh, nein Halt Da drückt mich unser Männchen Ich glaub, das Teil Oh, scheiße Ich schalt auf Pussy-Modus Ja Okay, okay, okay Dann gucke ich meinen Kupfer weg Oh, shit Ja, nein Nein Oh, du Fuck Das hebt einfach ohne mich ab Oh, Mann Ich hoffe Ich hoffe, es trifft mich Oh, ich bin komplett rausgefallen Okay Oh, oh Oh, das wird ein harter Aufschlag Oh, shit Ich glaub, wir haben einen neuen Highscore erarbeitet Was ist das hier? Ah, das ist es Genau, das ist es Was wir immer gebraucht haben The fuck Mehr Oh Nee Schnelles Ende Ja, komm Gib Gas Ich hab mir nur ein bisschen am Kopf Ja Nein Scheiße Oh, shit Okay Ich bin immerhin so ganz genüsslich runtergerutscht Naja, schlussendlich Ich will eigentlich noch das Teil hier ausprobieren Der sieht so schnell aus Oh, ja Und der ist so Liegt so schön auf der Straße Oh, fuck Was war das? Totaler Reinfall Oh Und den Kopf zuerst angestoßen Ich hab den vollen Speed Bitte fahr gerade drüber Komm Ja Mehr Schneider Gib Gas Oh Fast Ich glaub, wir kommen ziemlich dezent runter T-Junction Das sieht nach einer hervorragenden Karte aus Ich werd mit euch Wir kommen durch mit unserem Glück Wir fahren einfach komplett durch Ah Nein Halt, stopp Oh, fuck Okay, das ist der Das ist der mehrfach tot Man liegt unter seinem eigenen Auto Und unter dem Bus zugleich Aber wisst ihr was? Ich find Also für die Junction ist auf jeden Fall Das hier Der Bringer Okay Oh Schade Ich dachte, hier kommt noch was reingeflogen Leute Toot, Toot, Motherfucker Ich glaub, das ist unser Unser Automobil What? Okay Neuer Highscore, Leute Aber übelst Aber ich glaube, der Mallracer Ist die Wahl der Wahl Ja Guck mal, wie er sogar die Füßchen rausstreckt Der kleine Killer Kleine Dummerblat Auf großer Tour Na Was wird uns rammen? Dieses Auto etwa Der war schon echt hart Okay Ich will noch einmal Noch einmal so ganz großzügig reinfahren Ich bin mit dem Wagen geflogen Oh Okay Ein Level machen wir noch Okay Wenn es euch gefällt An der Stelle mal einen Daumen nach oben geben Damit ich weiß Das ist mit den Spielen Wie ich da weiter verfahren soll Das ist mein Indikator dafür Ob ich die Spiele weitermachen soll oder nicht Skidmarks Okay Dann schau ich mir die Scheiße mal an Oh Na ja Ist jetzt irgendwie nichts Besonderes Ist jetzt nicht spannend Ähm Ähm Leute Guck Meine Zeit läuft noch Ich wäre dann so weit Dude Tschüss Wuhu Die Map scheint irgendwie so ein bisschen Wow Ey, der beholt uns Komm schon, zieh Laber nicht Moment mal, da vorne ist Tuck Oh Er fährt alles noch weiter Aber da kenn ich nix Hallo, was geht bei euch ja Wir brauchen das Kurilabrache, man Tschüss Oh Okay Das ist es Ja Oh Ich fahre hier Ich kann den Pfad also selbst wählen Ich fahre auf deiner Spur Bitch So richtig schön mit dem Kopf rein So Highscore mal kurz reintragen lassen Aber dann doch noch mal ganz genüsslich So Jetzt Wir mal Topspeed haben hier Wow Oh, der war nice Richtig krasser neuer Highscore Guck Ja, der angepopelt kommt Oh Lahme Sau Yeah Der letzte Try Ich hab mich hinten rein Gehängt Ja Hier schon mal Vielen Dank, dass ihr alle Und dann muss ich die Abmoderation nochmal von vorne beginnen Vielen Dank, dass ihr alle so zahlreich wieder Oh nein, du sollst doch bis zum Ende fahren, du Vogel Können wir ja grinst Vielen, vielen Dank für eure Unterstützung Ich hoffe, es hat euch gefallen Seid nächstes Mal wieder dabei Wenn es heißt Danke aus, du vollidiot Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott